Hallo und herzlich willkommen bei Natural Addicted. Ja, heute ein etwas entspannteres Video. Fett köcheln und danach werden wir noch ein bisschen Bogenschießen. Der Robert hat seinen Bogen mitgenommen und wenn euch das interessiert, dann bleibt auf jeden Fall dran. Viel Spaß mit dem Video. Und zwar bin ich heute mit dem Wildbert, mit dem Robert unterwegs. Schaut auf jeden Fall bei ihm vorbei, auf YouTube und Instagram. Da haben wir jetzt gerade vor kurzem ein Trapperbett gebaut. Ihr habt nichts gesehen und jetzt geht's los. Schauen wir mal. Und zwar sind wir jetzt hier im Outdoor Bushcraft Areal von Olli. Das ist ein Bekannter vom Robert, der hat einen Online-Shop, der nennt sich outdoortools.at. Dort schaut auf jeden Fall gern vorbei. Kriegt richtig geile Sachen zu kaufen und er freut sich sicher darüber, wenn ihr bei ihm vorbeischaut. Gerade beim Robert ein Trapperbett gebaut in seinem kleinen Bushcraft-Lager. Ich verlinke euch da den Robert unten in der Videobeschreibung, schaut auf jeden Fall vorbei und der wird dann in den nächsten Tagen auch ein YouTube-Video darüber veröffentlichen. Wir werden uns heute dann Steckelfisch kochen mit schönen Erdäpfeln, Mais, Knoblauch und ein Bier dazu. Das gönnen wir uns jetzt dann, geschmeidig Mittagspause machen. Und dann gehen wir ein bisschen Bogenschießen. Da haben wir jetzt unsere Kartoffeln. Wenn wir jetzt auch noch ein bisschen Wasser reinleeren. Ui, naja, passt. Deckel drauf. Da geht's los. Was am besten? Und zwar Wir schneiden das da. Idee. Da hinten. Da. Oben. Ja. Einsetzen, dass du das Stockerl da durchstecken kannst und vorn beim Teil. So. Ja, so genau. Und gemütlich, du spürst das Stockerl eh drinnen. Ja. Okay. Passt. Drauf, ja. Und ich glaube, das ist zu kurz. Ja, dann müssen wir das Stockerl kürzer machen. Ja. Oder schräger. Ja, wie auch immer. So oder so. So. Ja, das ist zu Oder kurz. anders. Mit dem Stock zum Feuer vor. So, ja. So. Das geht auch. Ist alles auch Fisch essen? Ja, Knoblauch. So. Einer der schönsten Geräusche auf diesem Planeten. Genau. Auf euch. Prost, Mahlzeit und Servus, grüß dich. Prost, Robert. Prost, mein Freund. Wo bekommst Ja. du? Jetzt werden wir das Ganze da so kredenzen. Oder ist der fertig? Ich bin mir nicht sicher. Das war noch ein bisschen. Ja. So, machen wir da mein Messer. Ich glaube. Ah, jawohl, die Autoküche sagt guten Appetit, meine Freunde. Essen ist angerichtet. Wir kredenzen uns das jetzt mal. Kredenzen, vor allem kredenzen. Und richtig geil. Ja, dann Mahlzeit. Wie viele Leute essen Ja, diese Woche in Fisch vom Lagerfeuer? na, keiner wahrscheinlich. Möchte ich schon wissen, wie viele das machen. Das gleich sehen. Mhm.
Einmal löst sich richtig geil von den Schuppen. Absolut. Ohne, Voll kein Problem, ne? na, gar nichts. Und auch die Gräten bleiben liegen. Ja eben, das ist ja das Geile, ne? Ja, ich vorher noch woanders rein. Mhm. Ja gut. Ja, uns geht heute nicht schlecht, oder? Na? Wenn ein Verletzter ist, Oh, na geht, oder? Schau dir das an, wie es sich löst. perfekt. Absolut. Und das kommt jetzt wieder zurück ins Feuer für die Tierwelt. Voll. Ja, also eigentlich so Survival-Geschichten sollten kein. Ist das auch eine Kartoffel? Ui. Ja, ich glaube auch. Und Survival ist immer relativ, ja? Ja, ja. Was ist Survival? Der Robert und ich haben es uns jetzt noch gut gehen lassen. Der Fisch war einfach nur richtig geil. Die Kartoffeln natürlich auch. Ja, es hat schon recht gut geschmeckt und jetzt geht's los. Und wir haben jetzt da so geile Ziele. So Wildschweine und Rehe und weiß ich was alles. Und die werden wir jetzt zielbefeuern. Sind natürlich nicht echt. Sind natürlich nur Spielzeug. Oder wie nennt man die? Ziel? Keine Attrappen, genau. Attrappen. Und die werden wir jetzt befeuern. Ja, wir machen da jetzt noch eine kleine Challenge. Einmal Bogen, einmal Armbrust. Also wer mehr Schuss Headshots oder Blatt trifft, ne? Okay. Jeder hat 8 Schuss. Okay. Oh no. Ah ja. Alles klar. No. Ah, den kannst du nicht mehr nehmen. Oi, oi. Robert, wir vernichten hier deine ganze Ware. Den. Das wird nichts. Das Jawohl! Oh. Das ist ein Treffer. Oha. 3 Tiere, 3 Treffer, ein Killer. Steppert, Ja, Freunde. Wahnsinn. So, ich habe jetzt 3-mal getroffen, 3-mal Blatt, oder wie man das auch immer nennt. Genau so nennt man das. Und jetzt ist der Robert wieder dran. Oder der Robert ist jetzt das erste Mal dran, weil jetzt haben wir das Spiel ja offiziell gestartet. Früher war noch die Übung so. Genau, genau. Okay. So, Hast meine mich schon lieben fertig Freunde. gemacht, oder? Naja, schauen wir. Ein Headshot und 2 ins Blatt, 3 ins Blatt. 3 ins Blatt, ja. Ja. Anfängerglück, ne? Naja. Jetzt 8 Schuss, Armbrust, mit der Armbrust. Pistolenarmbrust. Blatt und Headhit. Der war gut, oder? Hals? Biber. Gesagt. Ja. Ja, da merkst du schon, was für ein Ruf dazwischen dahinter ist, dass die so schwer zu machen. Ganz schöne Kraft. Wie das- weit geht für das das Ding, hast du Mini-Ding? gesagt? Also das weiteste, was ich bis jetzt probiert und getroffen habe, waren 30 Meter. Boah. Aber das war schon das weiteste. Und da trifft es aber natürlich nicht mehr stark. Das ist einfach nur noch dann halt, es geht halt rein, aber. Oh, ich glaube, der war genau. Ja. Immer das Blatt, das ist das Herz. Das wird schon weg. Oh, das war nix. Das war nix.
Headshot. Unser geschmeidiger Bushcraft-Tag in diesem Bushcraft-Areal. Danke Robert, dass du mich mitgenommen hast. Sehr gerne. Schaut auf jeden Fall beim Robert vorbei, Wildbert auf YouTube und auf Instagram. Und ja, Ich freue mich schon aufs nächste Mal. genau. Ja, war ein cooler Tag. Wir haben jetzt schön ein bisschen Bogenschießen gemacht, ein bisschen Armbrustschießen, Köcheln war dabei, der Steckerlfisch war richtig geil. Und ja, jetzt geht es halt wieder nach Hause. Wir sehen uns auf jeden Fall das nächste Mal wieder. Wenn euch das Video gefallen hat, Daumen hoch, abonniert den Kanal. Stay addicted, bis zum nächsten Mal. Ciao.